Das war doch klar. Ich hätte das nicht gemacht. Das war doch klar. Das hätte ich dir vorher sagen können. Ist das wirklich wahr? Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Sag mir nicht, dass du das nicht gewusst hast. Für den König! Noch mehr Ärger kann ich nicht brauchen.